Der Tanz beginnt mit dem rechten Fuß und wir starten mit einem Drag und Behind Side Cross, Side, Row, Shuffle, Across. Darum folgt man in der Halbauten rechts herum, Schritt mit rechts zur Seite und mit links mit einem Lockstep in die Diagonale. Mit rechts am Arm einen Schritt vor, Hitch mit links, Coaster, Step. Mit rechts ein Rock'n'Chair und schauen beim Backwork einfach über die Schulter, wieder ein Rock vor und dann Halbauten, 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 Chassis Turn. Danach folgt ein Side Rock Cross und wir haben die acht Betriebe wieder zurückgedreht. Hier haben wir einen Hold nach dem Cross und haben dann Side Behind, Viertel Turn, Rock mit links vor, Coaster, Step. Rock mit rechts vor, Halbauten, Chassis Turn, Halbauten, Schritt mit links zurück, Schritt mit rechts zurück und Coaster, Cross. Danach folgt zwei Mal, Kick, Ball, Cross, Kick, Ball, Cross. Mit rechts jetzt ein Schritt zur Seite, mit links ein Sweep, Halbauten, Behind, Side, Cross. Side, Rock, Cross, Side, Rock, Cross. Ein Halbauten, Link zur Seite, Schritt zur Seite mit links. Cross mit rechts, Kick mit links, Behind, Side, Cross. Cross und wir können die nächste Runde wieder anfangen. Das zählen wir ja noch dann durch. Wir starten also auf 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 und 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Resets haben wir dann in der 1., 2., 6. Runde nach 46 Counts, Richtung 6 und dann 2 mal Richtung 12 Uhr und in der 5. Runde nach 36 Counts, da einmal Richtung 6 Uhr.